sommerlichen Wochenende, was das Wetter betrifft jedenfalls. Es war unangenehm kühl und feucht, es wird trockener und allmählich ทำไมชะ nachts nach Südosten hin Wolkenfelder und gebietsweise Regen, nach Nordwesten hin teils gering bewölkt und meist trocken, 11 bis 7 Grad. Morgen in der Südwesthälfte zeitweise wolkig und hier anfangs auch noch etwas Regen, nach Norden und Osten hin freundlicher 17 bis 21 Grad. Und so wird es in den Nachbarregionen an der Küste klar bis wolkig bei maximal 15 Grad. Das Wasser der Ostsee ist 14 Grad. Im Harz, in Thüringen und im Erzgebirge locker bewölkt. Nach Osten steigt die Wahrscheinlichkeit für Nieselregen. Maximal 21 Grad. Trotzdem, wir haben relativ viel Glück bis jetzt. In Brandenburg steigen die Pegelgröße zwar auch, aber noch ist die Situation beherrschbar. Wir werden gleich berichten. Wirklich dramatisch aber ist die Lage für die Menschen bei unseren mitteldeutschen Nachbarn. Es scheint mancherorts schlimmer zu werden als beim Jahrhunderthochwasser 2010.